gibt es karamellisierte Bananen mit einem Schussli Cognac und ein bisschen Steighauspfeffer. Jetzt gerade zuschauen. Patricia, heute kann ich wirklich mal etwas sagen zu den Zutaten, weil der Cognac, der hier steht, das ist ein Moreau, das ist eine Qualitätsauszeichnung, ist ein 3-Sterne-Cognac aus Frankreich natürlich, wo Cognac herkommt. Und es ist der gleiche Cognac, wie wir verwenden in unserer Cognac-Marinade und Cognac-Pfupf. Aber das ist ja nicht das Einzige, was es braucht. Was braucht es sonst noch? Ja, genau. Also wir nehmen nicht die ganze Marinade, okay, aber Cognac dazu. Wir tun die Bananen in Butter anbraten, mit Dessert-Gewürz karamellisieren, geben wir ein bisschen Steckhauspfeffer dazu. Da bin ich mega gespannt. Ja, also ganz diskret, aber doch. Und servieren noch mit Vanilleglasse. Mir geht es perfekt an. Wie ihr seht, es wird geköchelt, jetzt gibt es ein feines Dessert. Das ist richtig fein, wenn man Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Ich wünsche mir viel Spaß beim Probieren. Ganz bald müssen wir zusammen probieren. Danke vielmals. Bis nachher. Bis nachher. Tschüss. Ciao. Danke. Banane. Ich probiere welche so zu nehmen, die schon richtig reif sind, aber noch nicht überreif, weil sonst haben wir nachher Bananenpüree. Das geht auch, da könnte man auch schön anbraten, aber dann sieht es nachher nicht so aus, wie es jetzt aussehen wird. Aber es wird auch fein schmecken, falls du super reife Banane die hast. Und sonst mache ich so, je nach Größe, mal in die Mitte und dann längs so schneiden. Wie immer, Zutatenliste findest du da unten. Ich mache hier teilweise ein bisschen mehr oder ein bisschen weniger, je nachdem wie viele Leute hier sind zum Probieren. Also Bananenschelle. Wenn das so hier ist, ein bisschen so angeschlagen, ist auch nicht schlimm. Quer wieder schneiden. Und hier nochmal. Super. Wenn man keine Banane gern hat, geht das gleiche Rezept, genau gleich, mit reifen Birnen. Tun wir schön Butter hier rein. Butter hier schmelzen lassen. Lassen die Butter hier noch. Fange schon mal an mit meinen Bananen. Zuerst die Rückenseite, wenn man das so sagen kann, also die Seite, die so rund ist. Jetzt nehmen wir das Dessertgewürz. Mache hier schon über meine Banane. Ich wollte ja, dass es so eine Art Karamellkruste gibt. Und dann riecht es schon wie im Paradies. Ich weiß gar nicht, ob im Paradies so riecht, aber ich stelle mir vor, die süße Seite vom Paradies. Ich lasse die auf dieser Seite bis sie so ein bisschen Farbe annehmen. Ich kann immer wieder kontrollieren, dass sie nicht so am Boden kleben. In dieser Zeit fange ich schon mal an, ein bisschen so eine karamellige Duft zu entwickeln. Das ist natürlich das Dessertgewürz mit dem feinen, vollen Aromen, die auch hier aufschmilzt mit der Butter zusammen. Mache ich da jetzt schon ein bisschen Cognac. Ach, herrlich. Ich habe wirklich in die Produktion die 2 Fläschchen geklaut. Oder geholt, ja. Ah, cool. So. Jetzt werde ich vorsichtig hier diese Banane, ganz vorsichtig, Banane umkehren oder kehre auf. Genau. So. Hat eine Pfanne ohne Beschichtigung, deswegen mache ich mit so Besteck, sonst machen wir schön mit Holzbesteck, das nicht kaputt geht oder ein anderes Material. Ne? Ich habe jetzt alle Bananenstücke umgedreht. Jetzt mache ich aber wirklich so homöopathisch ein bisschen Steckhauspfeffer. Da hat auch Salz drin, das sorgt dafür, dass der Geschmack auch wieder intensiver wird. Und es gibt diesen Kick mit dem Pfeffer, aber wirklich nicht so viel. Ich mache keine salzige Gericht. Ich will einfach wirklich nur Überraschung haben so auf dem Teller. Ich habe hier schön den Geschmack. Stelle ab, die Bananen werden jetzt schon weich. Mache das schön auf einen Teller mit Vanilleglasse und hole das steady zum Probieren, bevor das Glas aufschmilzt.
Ich fange schon mal an. Glasenschmilz auf, weißt du, mit dem heißen Bananen. Es und ist schon Glas mega oben drauf. lustig. Bei Dessert kommt kein Geruf, nicht? Ich habe dich gekauft, du hast es, glaube ich, nicht gehört. Du wirst es am liebsten selber essen, richtig? Nein, Hey, sieht fantastisch es schmilzt einfach so. Schau mal, schön. Jetzt hast du wirklich ein bisschen Steighauspfeffer Habe ich, siehst du? drauf. Ah, das sind die schwarzen Pünktchen, Schwarze okay. Punkte, aber es ist auch rötlich so von den Peperoncini, die auch drin sind. Sehr fein. Ist diskret, aber man merkt, gell? Es ist so wie bei Erdbeere, tut man ja auch ein bisschen gemahlenen Genau. Pfeffer drüber, um den Geschmack zu verstärken. Ja, ich würde sagen, schnell, einfach, fein. Die Gäste werden begeistert sein, das Date auch, wenn ihr eins habt. Oder? Ich würde sagen, ja, wirklich schnell gemacht. Man kann essen, man hat Zeit für das Wesentliche noch im Date. Und für was brauchst du? Habt ihr gehört? Ja, Also man easy begeistert peasy. wirklich auch, weißt, für die Freundin, für den Kollegen, für alle. Oder für beide zusammen. Genau. Hey, bis so gut, macht uns ein Döppel auf. Dann könnt ihr kommentieren, wenn ihr auch möchtet, zum feinen Dessert hier direkt live vor Ort essen. Natürlich nicht mehr der gleiche, weil den essen wir heute fertig. Danke fürs Zuschauen. Vielen Dank. Bis nächste Woche. Bis nächstes Mal, genau. Danke fürs Kochen. Ciao, ciao. Mega auch. fein gewesen. Sehr Danke gerne. vielmals. Ciao.